Liebe Fastelavondsfreunde, herzlich willkommen zu unserer neuen Ausgabe von Oberkölsch beim Eschi. Lieber Eschi, vielen Dank, dass wir hier heute in deinen heiligen Hallen sein dürfen. Hallo Benny, freut mich, dich zu sehen. Ich denke, nirgends anders passt unser Format besser hin als zu dir und hier in unser Stammquartier. Und das würde ich sagen, Oberkölsch, lieber Eschi, lass uns erstmal Prost sagen. Sehr zum Wohle, lieber Eschi. Prost. Ja, lieber Eschi, wenn man sich so hier bei dir in der Gaststätte umschaut, begegnet einem sehr auf Karneval sehr viel Vereinstum hier bei uns in der Stadt. Erzähl uns doch mal, wie bist du mit deiner lieben Frau Petra auf die Idee gekommen, in Bad Honnef eine Gaststätte zu eröffnen? Ja, wir haben uns 1993 entschlossen, uns zu verändern, da ich damals bei der Firma Geratz noch am Arbeiten war und ich wollte mich selbstständig machen. Und im Jahre 1994 wurde die Gaststätte Vierkotten, wo damals der Richard Bobe Gastronom war, frei. Und wir haben uns dafür beworben und haben wir auch dann den Zuschlag dafür bekommen. Zum Karneval im ersten Jahr war das sehr katastrophal, weil hier wurde ja nie richtig Karneval gefeiert und da das Neuland war, hier anscheinend im Vierkotten und auch für die Stadt Bad Honnef und für die Bürger, haben wir das dann eben halt erstmal so genutzt, wie es war. Also mit vielen Haken und Ösen ist das dann irgendwann auch zu Ende gegangen, was in meinen Augen eine kleine Katastrophe war, weil wir ja nicht darauf vorbereitet waren, was uns erwartet 1994 im Karneval. Und dann haben wir versucht, das von Jahr zu Jahr ein bisschen zu perfektionieren. Das heißt, ihr habt euch auch immer weiterentwickelt mit der Zeit, mit dem Karneval und habt ja auch dann den engen Kontakt zu den hiesigen Vereinen und zu den Leuten hier gesucht. So ist es. Die Vereine, die kamen immer mehr vermehrt zu uns und der eine oder andere Verein machte das hier zum Stammquartier, wo wir uns auch immer sehr, sehr drüber gefreut haben, was den Bürgern und den Gästen immer sehr imponiert hat, weil die Spielmannszüge kamen, die Gäste, auch so Musikanten, damals waren es noch die Wölkchen, die hier musizierend durch die Stadt gingen und kamen dann hier als Gast rein und das fanden die Gäste immer ganz schön lustig. Und es wurde hier ab 1994 auch Karnevalsmusik gespielt, was bei meinem Vorgänger ein Dorn im Auge war. Du hast eben gesagt, das Stichwort Stammquartier. Jetzt ist ja seit einigen Jahren die Gaststätte Vierkotten das Stammquartier des Stadtsoldatenkorps Bad Honnef oder des Spielmannzuges TV Eiche. Wie kam das? Ich bin 1998 dem Spielmannszug TV Eiche beigetreten als inaktives Mitglied. Und ja, dadurch eröffneten sich hier so einige Perspektiven, dass die Jungs, die dann spielend durch die Stadt zogen, auch dann anschließend oder vorher ein Bier trinken kamen und eben halt Spaß hatten. Und so ist es dann irgendwann dazu gekommen, dass wir Stadtquartier wurden. Und das hat mich immer sehr, sehr gefreut und wir haben immer viel, viel Spaß gehabt. Aber da gab es ja in der Zwischenzeit auch so ein richtiges Highlight, so 2008. Ich glaube, das kannst du ganz gut beschreiben, was da geschehen ist, weil du da an vorderster Front und Mitbegründern dabei warst. Das stimmt. Wir hatten 2007 war eine Jahreshauptversammlung, kann ich mich noch sehr gut dran erinnern, im Gymnasium, hier im Siebengebirgsgymnasium. Und wir waren dann eingeladen worden, weil es etwas zu besprechen gab für eine Aktion, die der Jürgen Wessel gerne ins Leben rufen würde. Das ging darum, dass wir einen Männer-Tanzchor eröffnen oder gründen wollten. Und das wurde im Jahre 2007 wurde das alles auf der Jahreshauptversammlung besprochen. Da wurde dann noch ein bisschen rumgealbert und ein bisschen Blödsinn gemacht. Und ich kann mich auch noch dran erinnern, dass wir dann gesagt haben, wie nennen wir dann unsere tanzenden Soldaten? Und uns fiel dann mal erstmal ganz spontan ein, die Möschbach-Schwalben. Die scherzhafterweise wollten wir uns so nennen. Es ist ja mittlerweile ganz anders geworden. Auch mit Sicherheit besser ist, dass wir uns Stadtsoldatenchor nennen und hört sich viel besser an wie die Möschbach-Schwalben. Jetzt mal losgelöst vom Wirt, Eschi, nehmen wir mal den Gardist Jürgen Eschbach ins Visier. Was ist denn so aus deiner Perspektive, was hat das Stammquartier für dich für eine Bedeutung als Gardist und der Karneval im Allgemeinen in Bad Honnef? Ja, als Gardist freue ich mich, dass ich dabei sein darf.
zu gewissen Auftritten, wo es meine berufliche Zeit mir erlaubt, dabei zu sein. Ansonsten fällt es mir manchmal schwer, wenn die Stadtsoldaten irgendwo auftreten und sich da die netten Damen und Herren und die Sitzungen sich angucken können, aber auch ihre Leistung bringen dann durch die Tanzerei, was ja den Leuten sehr, sehr viel Spaß macht, bin ich leider immer nur dann da, wenn es halt gilt. Ansonsten, ja, freue ich mich, wenn ich sie sehe und meine Kollegen, meine tanzenden Stadtsoldaten kommen mal rein und trinken mit mir zusammen ein Bier. Freue ich mich immer, wenn ich sie dann sehe. Mit ja, fast 3 Jahrzehnten, 4 Kotten und Karneval hier in Bad Honnef hast du, denke ich mal, hinter der Theke aus einer anderen Perspektive den Karneval auch mal wahrgenommen. Zum Abschluss die Frage, was war denn so dein persönliches Highlight im Karneval? Das Highlight war da, wo der TV Eiche Stadtsoldatenchor sein Jubiläum hatte und wir auch den Karnevalszug und die Sitzungen mit ausrichten durften, wo Stefan Jungheim und Andrea Jungheim Prinz und Prinzessin waren. Das war für mich das Schönste. Es war ein absolutes Highlight. Also wir haben viel gelacht, auch geweint, aber es war schön. Lieber Eschi, ich darf mich bei dir ganz, ganz herzlich für deine Gastfreundschaft bedanken. Euch danken wir fürs Zuschauen. Bleibt gesund, madet Jod und tschüss. Du bist eine echte Kölsche, du bist original, du, es setzt am rechten Fleck.